Krishna ist ein Name für Gott. Krishna gibt noch einen Menschen. Ein Gott für alle Menschen. Ja. Krishna bedeutet der Allerempfänger. Damals ist es eine Erfolge. Und hat er jetzt sowas wie eine Anrufung. Also das, was wir sind, sind die heiligen Namen.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Не вниз, а вот просто вот отсюда вот так.